Aktuell sehen wir 2 technologische Trends, die sich gegenseitig stimulieren. Einmal in der Automotive-Welt. Wir sehen immer größere Grade an Automatisierung in der Fahrzeugwelt mit dem Ziel, fahrerlose Fahrzeuge zu erreichen. Und zweitens in der Telekommunikationsbranche der Trend, alle Geräte miteinander zu vernetzen. Diese 2 Trends führen zusammen und wir haben die Chance für kooperative Intelligent Transport Systeme, sogenannte CITS-Systeme, neue Funktionen zu entwickeln, die die Verkehrssicherheit und Verkehrseffizienz steigern. Ein wichtiges Ziel im Projekt ist, eine holistische Kommunikationsarchitektur aufzubauen. Um diese Ziele zu erreichen, haben wir ein sehr starkes Konsortium aus Automobilherstellern und Zulieferer, Mobilfunknetzbetreibern und Ausrüstern, mittelständischen Firmen und hervorragenden Forschungseinrichtungen gebildet. Im Anwendungsfall Konvoifahren bzw. High-Density Platooning fahren mehrere Fahrzeuge mit geringem Abstand dicht hintereinander und führen Fahrmanöver wie Bremseingriffe gemeinsam und gleichzeitig durch. Der Anwendungsfall adressiert dabei 3 Ziele. Erstens die Steigerung der Energieeffizienz, was eine Reduktion des Spritverbrauchs und damit eine Reduktion des CO2-Ausstoßes bedeutet. Hierbei müssen möglichst geringe Fahrzeugabstände erreicht werden, um den Windschatteneffekt optimal zu nutzen. Zweitens kann durch kleine Fahrzeugabstände die Nutzung der Straßen effizienter gestaltet werden und zuletzt auch die Sicherheit erhöht werden. Bremst zum Beispiel ein Fahrzeug, werden in Echtzeit alle Fahrzeuge informiert und reagieren gleichzeitig. Eine Herausforderung des Konvoifahrens ist die kinematische Stabilität der Abstandsregelung zwischen den Fahrzeugen. Um diese Stabilität zu erreichen, ist eine hochverfügbare Kommunikation in Echtzeit zwischen den Fahrzeugen zu gewährleisten. Im Projekt wurden Platoon-Kontrollnachrichten eingesetzt, um eine stabile Regelung des Konvois zu erreichen. Diese werden über die im Projekt entwickelte redundante V2X-Kommunikation mit hoher Zuverlässigkeit übertragen. Die Quality of Service der Kommunikation wird mit speziellen Algorithmen vorhergesagt, sodass der Fahrzeugabstand im Falle einer reduzierten Kommunikationszuverlässigkeit erhöht werden kann und damit die Sicherheit des Konvois gewährleistet bleibt. Unsere Forschungsergebnisse haben wir für PKWs und LKWs auf dem Testgelände evaluiert. Das Ziel des Anwendungsfalls Kreuzungsassistent ist es, die Sicherheit von ungeschützten Verkehrsteilnehmern wie Fußgänger und Fahrradfahrer zu erhöhen. Hierzu erfolgt eine Erfassung mittels Sensorik, wie zum Beispiel Kameras in der Verkehrsinfrastruktur, und die Kommunikation dieser Informationen verpackt in sogenannte kollektive Perzeptionsnachrichten an alle Verkehrsteilnehmer in Echtzeit. Das Fahrzeug erhält damit die Position und Trajektorie anderer Verkehrsteilnehmer, bevor diese über das Sichtfeld der Fahrzeugsensorik erfasst werden kann. Im Projekt wurde die direkte Kommunikation zwischen der Sensorik in der Verkehrsinfrastruktur und dem Fahrzeug sowie die Kommunikation über das Mobilfunknetz entwickelt und getestet, und wir konnten den Anwendungsfall auf dem Testgelände erstmalig auch mit automatisierten Bremsmanövern evaluieren, um Unfälle zu vermeiden und damit Leben zu retten. Bei der Implementierung im realen Straßenverkehr werden ebenfalls Fußgänger und Fahrradfahrer von der Sensorik erkannt und diese Information an alle Fahrzeuge übertragen. Durch die frühzeitige Warnung des Fahrers lassen sich Kollisionen vermeiden und an unübersichtlichen Kreuzungen damit die Sicherheit deutlich erhöhen. Der Anwendungsfall Parallelplatooning stellt ein Fahrerassistenzsystem für Maschinenbediener in landwirtschaftlichen Ernteeinsätzen dar, welches die Fahrer entlasten und die Prozesseffizienz steigert. Im demonstrierten Szenario ist ein Feldhäcksler die Leitmaschine, welche manuell gefahren wird. Der Fahrer des Transportfahrzeuges nähert sich zunächst manuell und aktiviert das Assistenzsystem, welches fortan das Transportfahrzeug automatisch parallel neben dem Häcksler hält. Hierzu werden Statusinformationen wie Position und Geschwindigkeit zwischen den Maschinen ausgetauscht.
Aus diesen Informationen werden Manöver für das geleitete Transportfahrzeug berechnet und umgesetzt. Zum Beispiel wird so ein Transportfahrzeug in einer Kurvenfahrt beschleunigt oder abgebremst, je nachdem, ob es sich im inneren oder äußeren Bereich einer Kurve befindet. Im Projekt wurde eine direkte Maschine-zu-Maschine-Kommunikation in die Landmaschinen integriert. Der Anwendungsfall konnte erfolgreich auf dem Testgelände evaluiert werden und veranschaulicht den Nutzen der gewählten Kommunikationslösung für die Landwirtschaft. Dieses Forschungsprojekt mit 16 Partnern aus Industrie, Mittelstand und Forschung hat entscheidende Meilensteine auf dem Weg zum voll vernetzten Fahren erreicht. Wir wollen uns auf jeden Fall beim Fördermittelgeber bedanken, beim BMBF, der uns da sehr unterstützt hat, dieses Projekt zu ermöglichen, in der Antragsphase als auch in der Durchführung, und freuen uns natürlich auch auf weitere Zusammenarbeit mit dem BMBF. Für weitere Informationen zum Projekt, zum Hintergrund, auch um die wissenschaftlichen Ergebnisse sich anzuschauen, kann ich auf die Webseite auch verweisen unter www.5g-netmobil.de.